Was geht ab, YouTube? Willkommen zu Forest Ranger Service und wir gehen rein. The Forest Ranger Services series are based on real-life events, personal accounts on hikers. The narrative has been altered for entertainment purposes. There are thousands of missing report files each year in the US national parks. Many cases... Soll ich gar nicht lesen. Also anscheinend ist basierend auf echte Stories. Also wir sind ein Wannabe, also wir sind ein möchtegern... Also wir sind kein richtiger Forest Ranger, sondern wir gucken einfach nach Leuten anscheinend, die verloren gegangen sind. Ach du Scheiße, Bro. Ach du grüne Neune. Oh, ich höre irgendwas links. Wir laufen einfach, Leute, wir laufen. Wir laufen durch den Nebel. Was kannst du meinen? Wir laufen einfach, wir laufen. Egal, wir laufen. Was war das jetzt? Okay, sind wir beim Auto. You're locked in with Station 5, where the news takes a walk on the wild side. I'm your man in the shadows, Mike Stone. Have you guys heard about these missing hikers all over our national parks? This isn't something you hear about anymore, but check out these stats. Was war das gerade? According to the latest data from the National Park Service, around 1,000 to 2,500 people go missing in national parks and forests. 1000 bis 2500. Alter, krass. Verschwinden in solchen Parks. The numbers are massive. I've got a few examples here. One hiker found after days in the woods couldn't recall basic details about their hike or how they got lost. Now, folks, these aren't isolated incidents. Another displayed. Ah, wir sind zwar rechts geparkt, aber alles gut. Okay. Also gut an die Tankstelle. Ruhig hier, dunkel, ruhig und ja. Hallo. Hallo, Sir. Evening. What can I get you? Another one, huh? You guys are a dime a dozen. There's a new guy here just about every other month. Some people just don't last out in the woods. It can get a bit creepy, you know. Okay. Also... Was machen wir jetzt hier? Ich will noch ein paar Sachen graben. Also der hat mich unter voll gequatscht von wegen ihr... Es könnte komisch werden manchmal. Wir wollen ein paar Sachen und wir verfesten das wieder. Und tschüss. Und tschüss. Der hat uns ein bisschen Angst gemacht. Gehen wir wieder zurück in unser Auto und let's go. Und wir fahren weiter. Und weg hier. War auch kein anderes Auto irgendwie hier. Also wir sind alleine auf der Straße. We're talking about disorientation, memory loss, and in some cases, bizarre behavior that leaves rescuers and medical professionals baffled. But some of these disappearances just don't make any sense. You got experienced hikers, forest workers, lumberjacks, and even rangers. Dieselbe Tankstelle, normal? Wait, warte mal. They just go missing without any trace. They search for these people for weeks. Dieselbe Tankstelle nochmal? Hallo? New Ranger, huh? They come and go like the wind. Whispering pines play tricks, you'll find. Wir sagen jetzt, dass wir uns erfahren haben, ob er uns helfen kann. Lost a hiker recently. Vanished in the woods.
swallowed whole. Happens more than you'd ever be told. Been here a while, seen the faces change. Rangers like you, their stories rearrange. Something in these woods, something strange. Good luck, Ranger. The forest's a maze. It knows who stays and who decays. Also er quatscht uns nur voll und erzählt uns einfach, dass der Wald ein Labyrinth ist und viele Hiker, also viele Wanderer verschwinden und er sieht halt viele Wanderer und hat halt viele gesehen und oh mein Gott, Digga! Oh mein Gott, Bruder. Wo kommt er denn her? The hiker, emaciated and ragged, had resorted to desperate measures. The evidence of his ordeal was written in the mutilated flesh of his own fingers, chewed and gnawed in a desperate bid for sustenance. Wow! Wow! He ate his own fingers. He must have been out of his mind. It's your turn. You will never get out of these woods. Was passiert mit unserem Radio? Nochmal auf die Tankstelle, let's go. Alle guten Dinge sind 3. Ja, er wartet schon auf uns, Leute. Er wartet schon auf uns. Der Brit chillt da schon. Weil der steht da ein bisschen komisch. Hallo? In shadows deep, where trees entwine, a mystery unfolds, a tale malign, through tangled woods, where whispers soar, lost are hikers, seen no more. Okay. Answer the call on the forest breeze. Each ring, a step closer, unravel the twine. Find the hikers lost, where the shadows align. Well, are you gonna pick it up? Wir werden es so aufpicken. Wir können nicht sagen, so machen, wir müssen da rangehen. Hello? Hallo? Wer ist da? Wait, das kennt. Ey, warte mal, Leute, für die Leute. Yo, wait. Für die Leute, die es nicht kennen. Anyone there? Tower 6. So, how was your first Das ist genauso wie das eine Spiel, wie ist das eine Spiel, was wir noch gespielt haben? Da kommt auch noch bald auf YouTube wahrscheinlich noch. Wird auch noch hochladen. That's my bad. Shouldn't tell you creepy stories on your first day. Actually, no. One of the guys overheard it down at the station. Also wir waren Forest Ranger, what the fuck? Okay. Also er ist anscheinend mit seinem... Eine andere Story, der ist anscheinend mit seinem Hund. Für die Leute, die es nicht wissen, die es nicht lesen, wie sie es übersetzen konnten. Der ist anscheinend mit seinem Hund diesen Weg darunter lang gelaufen, den er nicht kannte irgendwie so ein bisschen, weil ein bisschen mehr da erkunden. Da hat sein Hund eigentlich, er lässt den Hund immer frei laufen und dann anscheinend kommt er so nach einer halben Stunde immer wieder. Kam er mal nicht und dann hat er nach dem gesucht anscheinend irgendwie und hat dann einen Mann gefunden mit einem roten Sweater. Und als er ihn ins Gesicht geguckt hat, ist er verschwunden. Da ist er zurückgelaufen zu seinem Haus da irgendwie, oder zu seinem Tower. Und hat auf dem Weg ein Bein von einem Hirsch
liegen sehen? Vom Deer, ja. Und anscheinend ist er noch nie danach wieder da runtergelaufen. Also anscheinend basiert das ja alles auf echte Stories. Bin ich mal gespannt. Finde ich ganz cool, so echte Stories mäßig und daraus Games machen. Finde ich mega cool. Gerne mehr. Das war die Pilotenfolge, Leute. Und das war's. Danke fürs Einschalten, Leute. Haut rein. Bis zum nächsten Mal. Peace.